Reggae Friends aufgepasst! Vier Tage super Line-Up mit Cableton, Fantan Moja, Benji und viel mehr. Ein Riesenrahmenprogramm, Camping, afrikanisches Dorf, Standard City, Indoor- und Outdoor-Bühnen, Shuttlefahrt und, und, und warten auf dich beim South Park Music Festival. Vom 15. bis 18. Juli, Zollfeldtale St. Veit. Das ist wohl das dickste Reggae-Spektakel, das es in Kärnten je gab. So don't miss it and feel the Ari-Vibes. Tickets auf www.amiando.com slash South Park Festival und in allen Sparkassenfilialen in Österreich.